Hallo liebe Handarbeitsfreunde, heute habe ich diese wunderschöne Raglan von oben Kinderjacke mit alpenländischem Flair für euch entworfen. Der Großteil der Jacke ist gehäkelt, die Bündchen habe ich im Halbpatentmuster gestrickt. Ich habe die Jacken für meine 2 Enkelsöhne gehäkelt. Sie kann aber natürlich auch von Mädchen getragen werden. Bei der blau-beigen Jacke kommt das Muster direkt aus dem Knäuel. Ich habe daher nach dem Abteilen der Ärmel einfach im gleichen Muster wie bei der Passe weiter gehäkelt. Für die mehrfarbige Jacke habe ich eine Wolle mit Tweed-Optik gewählt und nach dem Abteilen der Ärmel einen dekorativen Musterstreifen eingearbeitet. Da der Verbrauch aufgrund der verschiedenen Materialien sehr unterschiedlich ist, findet ihr für jede Jacke eine gesonderte Materialseite. Die Anleitung enthält die Angaben für die Größen 104 bis 158, welche immer dann im Video erscheinen, wenn sie benötigt werden. Und wenn ihr ein bisschen Geduld habt, es wird sowohl für Damen als auch für Herren eine Jacke im Landhausstil geben. Und jetzt wünsche ich euch viel Freude beim Nacharbeiten. Bei den Materialangaben handelt es sich immer um Richtwerte. Die Verwendung anderer Wolle oder anderer Nadelstärke kann den Materialverbrauch beeinflussen. Deshalb solltet ihr immer genügend Material kaufen bzw. die Nachkaufmöglichkeit sicherstellen. Ich verwende für die Anschlagskette eine Häkelnadel 3,5 mm und danach steige ich auf eine Häkelnadel 4 mm um. Ich beginne mit einer Anfangsschlinge. Wir häkeln zunächst ein paar Maschen im elastischen Anschlag. Maße und Zahlen folgen danach. Ich häkle 2 Luftmaschen. Ich drehe die erste Masche um, sodass 2 Fäden oben sind und einer unten. Ich hole den Faden durch. Ich ziehe den Faden durch eine Schlaufe durch und dann durch die anderen 2. Wir stechen in den dritten Faden von der Nadel aus gesehen ein. Wir holen den Faden durch. Wir ziehen den Faden durch eine Schlaufe durch und dann durch die anderen 2. In den dritten Faden einstechen, den Faden durchholen, durch eine Schlaufe ziehen und dann durch die anderen 2. In den Querfaden einstechen, den Faden durchholen. Wir häkeln zuerst die Luftmasche und dann die feste Masche. Wir haben jetzt 4 Maschen gemacht. Wir häkeln später hier, wo die schönen Maschen sind. Wir brauchen eine Kette, die zwischen 20 und 23 cm lang ist, die kleineren Größen eher bei 20 cm und die größeren Größen eher bei 23 cm. Wir brauchen eine Maschenzahl, die durch 4 teilbar ist, plus 6 zusätzliche Maschen. Ich schreibe euch verwendbare Maschenzahlen oben in die Ecke. Und wenn ihr euren Anschlag gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Meine Kette ist ca. 22 cm lang. Bei mir sind das 30 feste Maschen. Wichtig ist, dass ihr eine von den Zahlen auswählt, die ich euch oben hingeschrieben habe.
Wir kippen die Kette und ich steige auf die Häkelnadel 4 mm um. Ich häkle das Ersatzstäbchen so: Ich häkle eine feste Masche in den ersten Maschenkopf, ich häkle eine Luftmasche und eine feste Masche in das linke Maschenglied der unteren festen Masche. Das ist das erste Stäbchen. Das ist für alle Größen gleich. In die nächste Masche häkeln wir 3 Stäbchen in eine Masche. Das ist die erste Zunahme. Und hier gebe ich in die mittlere Masche dieser Zunahme einen Maschenmarkierer, also ins zweite Stäbchen. Für den ersten Ärmel brauche ich bei 30 Maschen 6 Stäbchen. Ihr könnt oben nachschauen, wie viele Stäbchen ihr bei eurer Ausgangszahl braucht. Die Stäbchen werden ab der Dreiergruppe gezählt. Bei mir sind es 6 Stäbchen. Ihr habt eure Anzahl. In die nächste Masche häkeln wir wieder 3 Stäbchen in eine Masche. Ich gebe einen Maschenmarkierer ins mittlere Stäbchen dieser 3 Stäbchen. Jetzt brauchen wir die doppelte Anzahl Stäbchen wie hier für das Rückenteil. Bei mir sind es 12 Stäbchen. Und wenn ihr eure Anzahl gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe meine Anzahl Stäbchen gehäkelt. Ganz wichtig, falls ihr zwischendurch nachzählen müsst, ab der Dreiergruppe zählen. Wir häkeln wieder 3 Stäbchen in eine Masche. Wir geben einen Maschenmarkierer ins mittlere Stäbchen der Zunahme. Jetzt folgt die gleiche Anzahl Stäbchen wie beim ersten Ärmel. Bei mir sind es 6 Stäbchen. Ihr schaut oben nach. Jetzt häkeln wir wieder 3 Stäbchen in eine Masche. Wir geben einen Maschenmarkierer ins mittlere Stäbchen. Und jetzt ist noch ein Maschenkopf übrig und hier häkeln wir ein Stäbchen. Das Ganze sieht so aus. Diese einzelnen Stäbchen am Rand bilden den Beginn der Vorderteile. Hier ist ein Ärmel, hier ist das Rückenteil, hier ist ein Ärmel. Wir wenden die Arbeit. In der Rückreihe häkeln wir feste Maschen. Wir häkeln eine Luftmasche und 2 feste Maschen bis zum Maschenmarkierer. In diese Masche häkeln wir 3 feste Maschen. Ich gebe wieder den Maschenmarkierer in die mittlere feste Masche. Ich häkle feste Maschen bis zum Maschenmarkierer. In die mittlere Masche der Zunahme häkle ich 3 feste Maschen
und ich gebe wieder den Maschenmarkierer in die mittlere feste Masche. Wir häkeln feste Maschen bis zur nächsten Zunahme. Dort macht ihr das genau gleich und bei der 4. Zunahme macht ihr das ebenfalls genau gleich. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe alle 4 Zunahmen gleich gemacht. Am Ende bleiben 2 Maschen übrig. Hier häkeln wir 2 feste Maschen. Wir wenden die Arbeit. Das ist die Basis der Jacke und ab jetzt beginnt der Mustersatz. Und der Mustersatz besteht aus 2 Reihen. Die erste Musterreihe besteht aus Stäbchen. Hier häkle ich zunächst das Ersatzstäbchen. Und in der Stäbchenreihe häkle ich sofort in den ersten Maschenkopf noch ein Stäbchen. Dann häkeln wir Stäbchen bis zum Maschenmarkierer. In die Masche, wo der Maschenmarkierer drin war, häkeln wir 3 Stäbchen in eine Masche. Ich gebe einen Maschenmarkierer ins mittlere Stäbchen dieser 3 Stäbchen. Dann häkeln wir Stäbchen bis zum Maschenmarkierer. Die anderen 3 Zunahmen machen wir genau gleich. Immer in die Masche mit dem Maschenmarkierer 3 Stäbchen häkeln. Ich empfehle immer den Maschenmarkierer wieder zu platzieren. Immer in die mittlere Masche der Zunahme. Und die anderen Zunahmen macht ihr genau gleich. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe alle 4 Zunahmen gleich gemacht. Jetzt häkeln wir Stäbchen bis zum Ende der Reihe. Und in der Stäbchenreihe häkeln wir am Ende der Reihe 2 Stäbchen in die letzte Masche. Das haben wir auch am Anfang der Reihe so gemacht. Wir wenden die Arbeit. Die Rückreihe besteht aus festen Maschen und hier mache ich die Zunahmen nur an den markierten Stellen. Am Anfang und am Ende der Reihe mache ich keine Zunahmen. Hier häkle ich eine Luftmasche und eine feste Masche in den ersten Maschenkopf. Ich häkle feste Maschen bis zum Maschenmarkierer. Und überall, wo ein Maschenmarkierer drin ist, häkle ich 3 feste Maschen in eine Masche. Und immer wieder den Maschenmarkierer in die mittlere Masche geben. Und das machen wir bei allen Zunahmestellen und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe alle 4 Zunahmen gleich gemacht. Am Ende der Reihe häkeln wir einfach in jeden Maschenkopf eine feste Masche. Wir haben auch am Ende der Reihe keine Zunahme. Wichtig ist, dass beide Vorderteile immer gleich viele Maschen haben.
In den Zwischenbereichen kommen in jeder Reihe 2 Maschen hinzu. Ich zeige euch die beiden Reihen noch einmal. Die erste Musterreihe besteht aus Stäbchen. Wir häkeln zunächst das Ersatzstäbchen und wir häkeln sofort in den ersten Maschenkopf noch ein Stäbchen. Hier haben wir also am Anfang und am Ende der Reihe eine Zunahme. Dann häkeln wir Stäbchen bis zum Maschenmarkierer. Wir häkeln in die mittlere Masche der Zunahme 3 Stäbchen. Wir markieren das mittlere Stäbchen. Und das machen wir bei allen Zunahmen gleich und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe alle 4 Zunahmen gleich gemacht und in der Stäbchenreihe häkeln wir in die letzte Masche 2 Stäbchen, so wie am Anfang der Reihe. Wir wenden die Arbeit. In der Rückreihe mit den festen Maschen häkeln wir zuerst eine Luftmasche und wir häkeln nur eine feste Masche in jeden Maschenkopf. Und in alle markierten Stellen häkeln wir 3 feste Maschen in eine Masche und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe alle 4 Zunahmen gleich gemacht. Am Ende der Reihe habe ich nur eine feste Masche in jeden Maschenkopf gehäkelt. Wir wenden die Arbeit. Das Ganze sieht so aus. Die beiden Musterreihen werden nun stets wiederholt bis zu einer bestimmten Anzahl Reihen. Wir häkeln zunächst weiter, bis die beiden Vorderteile gleich breit sind wie das Rückenteil, wenn man die beiden Teile zusammenzählt. Diese beiden Teile müssen also in Summe gleich viele Maschen haben wie das Rückenteil. Ihr müsst aber nicht rechnen, ich werde euch die benötigte Anzahl Reihen für eure Maschenzahl aufschreiben. Und wir häkeln immer beide Reihen, also immer eine Reihe Stäbchen und eine Reihe feste Maschen. Und zwar genauso, wie wir es bisher gemacht haben. In der Stäbchenreihe haben wir am Anfang und am Ende der Reihe Zunahmen und an allen markierten Stellen. In den Reihen mit den festen Maschen machen wir die Zunahmen nur an den markierten Stellen. Und wenn ihr eure Anzahl Reihen erreicht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Wir haben den Punkt erreicht, an dem die beiden Vorderteile zusammen gleich viele Maschen haben wie das Rückenteil. Bei mir ist das nach 12 Reihen bzw. 6 Mustersätzen der Fall. Die Anschlagsreihe wird dabei nicht mitgezählt. Jetzt häkeln wir dieselben 2 Musterreihen weiter und wir machen die Zunahmen nur noch an den markierten Stellen. Hier vorne machen wir keine Zunahmen mehr, auch nicht in der Stäbchenreihe. Wir häkeln nun so lange weiter, bis das Rückenteil eine bestimmte Breite erreicht hat. Wir messen ungedehnt von Maschenmarkierer zu Maschenmarkierer. Ich schreibe euch die Maße für die verschiedenen Größen oben in die Ecke.
Und wie gesagt, auch in der Stäbchenreihe ab sofort nur noch das Ersatzstäbchen häkeln und kein zweites Stäbchen mehr häkeln. Und auch am Ende der Reihe kein zweites Stäbchen mehr häkeln. Aber hier an den markierten Stellen in beiden Reihen, so wie bisher, immer 3 Stäbchen bzw. 3 feste Maschen in die mittlere Masche häkeln. Das bleibt gleich, bis das Rückenteil die gewünschte bzw. benötigte Breite erreicht hat. Und wenn ihr so weit gekommen seid, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Mein Teil hat die benötigte Breite erreicht und ich habe mit einer Stäbchenreihe vorläufig geendet. Und jetzt teilen wir auf einer Rückreihe die Ärmel ab und später können wir die Jacke einfach wieder umdrehen. Wir häkeln feste Maschen bis zum Maschenmarkierer und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin beim Maschenmarkierer angekommen und in die Masche, wo der Maschenmarkierer drin ist, häkle ich ebenfalls eine feste Masche. Den Maschenmarkierer könnt ihr dann entfernen. Und wir überspringen den Ärmelteil und starten auch hier in der Masche, wo der Maschenmarkierer drin ist. Und wir häkeln das Rückenteil hinüber und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe das Rückenteil hinüber gehäkelt. Hier haben wir den ersten Ärmel abgeteilt. Ich häkle die letzte feste Masche in die Masche, wo der Maschenmarkierer drin ist. Und ich überspringe wieder den Ärmelteil und häkle auf der anderen Seite ebenfalls in die Masche, wo der Maschenmarkierer drin ist. Und dann häkeln wir die Reihe zu Ende und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe die Reihe zu Ende gehäkelt. Wie gesagt, im Moment ist die Innenseite der Jacke zu sehen. Wir wenden die Arbeit und wir häkeln eine Reihe Stäbchen, einfach in jeden Maschenkopf ein Stäbchen häkeln, auch unter dem Arm. Bei der Jacke ohne Musterstreifen häkelt ihr den unteren Teil im gleichen Muster wie bisher und in der gleichen Farbe bis zum Bund hinunter. Ihr könnt das Video vorspulen bis Minute 34:09 und wir zählen dabei, wie viele Stäbchen sich in dieser Reihe ergeben. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe die Reihe Stäbchen gehäkelt und ich habe gezählt, wie viele Stäbchen ich habe, inklusive Ersatzstäbchen. Bei mir haben sich 128 Stäbchen ergeben. Die Zahl kann bei euch natürlich anders sein. In der nächsten Reihe werden wir die Maschenzahl so anpassen, dass sie für das darauffolgende Muster passt. Das Muster verlangt eine Maschenzahl teilbar durch 4 plus 3 zusätzliche Maschen. Bei mir ist es so, ich habe 128 Maschen, das ist durch 4 teilbar. Das bedeutet, ich muss noch 3 Maschen zunehmen. Ihr habt eure Stäbchen gezählt, jetzt schaut ihr, welches die nächste Zahl ist, die durch 4 teilbar ist, und dann braucht ihr insgesamt eine Maschenzahl, die teilbar ist durch 4 plus 3. Das heißt,
Wir müssen ein paar einzelne Maschen zunehmen und das machen wir unter dem Arm. Die nächste Reihe ist eine Reihe auf der Rückseite mit festen Maschen und je nachdem wie viele Zunahmen ihr braucht, häkelt ihr unter dem Arm zum Beispiel zweimal 2 feste Maschen unter dem einen Arm und einmal unter dem anderen Arm. Also das hängt davon ab, wie viele Zunahmen ihr braucht. Am Ende müsst ihr eine Maschenzahl haben, die durch 4 teilbar ist, plus 3 zusätzliche Maschen. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich bin mit der Reihe fertig und bei der letzten festen Masche mache ich es so. Ich nehme die neue Farbe und masche die 2 Fäden mit der neuen Farbe ab. Dann beenden wir die Arbeit und wir häkeln in der neuen Farbe eine Reihe Stäbchen. Und in dieser Reihe könnt ihr noch einmal kontrollieren, ob die Maschenzahl passt. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe eine Reihe Stäbchen gehäkelt und dabei darauf geachtet, dass die Maschenzahl passt. Wir wenden die Arbeit. Ab hier beginnt der Mustersatz für den Streifen. Der Mustersatz besteht aus 4 Reihen. Wir häkeln unser Ersatzstäbchen. Wir häkeln noch 2 Stäbchen in die nächsten 2 Maschen. Wir häkeln eine Luftmasche, wir lassen eine Masche aus und wir häkeln immer 3 Stäbchen, eine Luftmasche, eine Masche auslassen, 3 Stäbchen, eine Luftmasche, eine Masche auslassen und so weiter. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Die Reihe endet mit 3 Stäbchen und hier masche ich wieder die letzten 2 Schlingen mit der neuen Farbe ab. Und ich wende die Arbeit und ich häkle mit der neuen Farbe zuerst eine Luftmasche und eine feste Masche in den ersten Maschenkopf und noch eine feste Masche auf die nächsten 2 Stäbchen. Wir haben also 3 feste Maschen. Und dann häkle ich ein Stäbchen in diese Masche hier unten und mache das Stäbchen nicht klitzeklein, sodass die Maschen dieselbe Höhe haben. Dann häkeln wir wieder 3 feste Maschen auf die 3 Stäbchen und ein Stäbchen in den unteren Maschenkopf und hier den Faden ein bisschen hochziehen. 3 feste Maschen auf die 3 Stäbchen, ein tiefer gestochenes Stäbchen und das machen wir die ganze Reihe so. Und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Die Reihe endet mit 3 festen Maschen, so wie sie begonnen hat. Wir wenden die Arbeit.
Wir häkeln ein Ersatzstäbchen und wir häkeln 2 Stäbchen auf die nächsten 2 Maschen, sodass wir 3 Stäbchen haben. Wir häkeln eine Luftmasche, wir lassen eine Masche aus und häkeln 3 Stäbchen, eine Luftmasche, eine Masche auslassen, 3 Stäbchen, eine Luftmasche, eine Masche auslassen und so weiter. Und das machen wir die ganze Reihe so und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Die Reihe endet mit 3 Stäbchen und ich masche die letzten 2 Schlaufen wieder mit der dunkleren Farbe ab. Ich wende die Arbeit und es sind immer dieselben 2 Reihen. Die nächste Reihe beginnt mit einer Luftmasche und wir häkeln 3 feste Maschen und wir häkeln ein tiefer gestochenes Stäbchen, 3 feste Maschen und in die Lücke ein tiefer gestochenes Stäbchen, 3 feste Maschen und ein tiefer gestochenes Stäbchen und das machen wir die ganze Reihe so. Und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Die Reihe endet mit 3 festen Maschen. Und wir machen das Muster so lange weiter, bis wir 3 weiße Streifen haben. Und wir enden genau mit dieser Reihe, die ihr jetzt gerade gemacht habt. Der Mustersatz besteht aus 4 Reihen. Und jetzt sind wir wieder bei dieser ersten Musterreihe mit den 3 Stäbchen, eine Luftmasche. Es sind immer dieselben 2 Reihen und immer nach 2 Reihen in derselben Farbe wird die Farbe gewechselt. Und ihr könnt in der nächsten Einstellung nachschauen, wie weit ihr häkeln müsst. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe 3 weiße Streifen gehäkelt und zum Schluss eine Reihe in dunkelgrau auf der schönen Seite, die Reihe mit den festen Maschen und den tiefer gestochenen Stäbchen. Jetzt wenden wir die Arbeit und wir häkeln eine Rückreihe mit festen Maschen. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe eine Rückreihe mit festen Maschen gehäkelt. Jetzt können wir den hellen Faden abschneiden und jetzt häkeln wir im selben Muster weiter, das wir bei der Passe verwendet haben. Die Hinreihe besteht aus Stäbchen, die Rückreihe besteht aus festen Maschen, genau gleich wie hier oben. Und das machen wir bis zum Bündchen hinunter und wir messen von der Schulter gerade hinunter. Die Maße schreibe ich euch oben in die Ecke und wir häkeln in dunkelgrau weiter bis zum Bund. Und wenn ihr so weit gekommen seid, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Meine Jacke hat
die benötigte Länge erreicht. Ich habe mit einer Rückreihe mit festen Maschen vorläufig geendet. Das bedeutet, wir befinden uns auf der schönen Seite der Jacke. Und jetzt lege ich die Häkelnadel beiseite und wir stricken den Bund im Halbpatentmuster und ich verwende eine Rundstricknadel 4,5 mm, also eine halbe Nummer mehr als bei der Häkelnadel. Eine Masche haben wir schon und ich nehme immer aus dem vorderen Maschenglied eine Masche auf. Wir brauchen für das Bundmuster für beide Jacken eine ungerade Maschenzahl. Wenn ihr eine gerade Anzahl habt, müsst ihr irgendwo eine zusätzliche Masche aufnehmen. Ich nehme also aus jedem vorderen Maschenglied eine Masche auf und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe eine ungerade Maschenzahl aufgenommen. Wie gesagt, das gilt für beide Jacken. Und jetzt wenden wir die Arbeit und die Rückreihe funktioniert so. Wir stricken zuerst die Randmasche, da steche ich hinten durch und dann stricken wir eine Masche rechts und die nächste Masche heben wir links ab mit dem Faden. Eine Masche rechts, eine Masche links abheben mit dem Faden. Eine Masche rechts, eine Masche links abheben. Und das machen wir die ganze Reihe so. Und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Die Reihe endet mit einer Masche rechts und die Randmasche heben wir ab mit dem Faden vor der Nadel. Und wir wenden die Arbeit. Und die Reihe auf der Vorderseite beginnt ebenfalls mit einer Randmasche und dann stricken wir eine Masche links und die Masche mit dem Umschlag stricken wir zusammen mit dem Umschlag rechts. Eine Masche links, diese zwei rechts stricken. Eine Masche links, eine Masche rechts im Wechsel und das machen wir die ganze Reihe so und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Die Reihe auf der Vorderseite endet mit einer Masche links und der Randmasche. Und diese zwei Reihen werden nun stets wiederholt und wir enden vorläufig mit einer Reihe auf der Rückseite. Ich zeige euch noch den Anfang. Wir stricken die Randmasche, wir stricken eine Masche rechts und die nächste Masche heben wir mit dem Faden ab. Mit einer solchen Reihe vorläufig enden, wenn das Bündchen ca. 4 cm breit ist. Und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Mein Bündchen ist ca. 4 cm breit. Ich habe mit einer Rückreihe vorläufig geendet und jetzt stricke ich noch 2 Reihen in Weiß. Eine Hinreihe und eine Rückreihe im gleichen Muster. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe 2 Reihen in Weiß gestrickt. Die beiden Fäden habe ich am Rand miteinander verknotet. Und jetzt ketten wir die Maschen
im Rhythmus des Musters ab. Ich stricke zunächst die Randmasche, dann eine Masche links und ich kette die Masche ab, dann eine Masche rechts und die Masche abketten. Und das machen wir, bis wir noch eine Masche übrig haben. Und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe die Maschen abgekettet und die letzte Masche auf die Häkelnadel genommen. Und jetzt häkeln wir an den vorderen Blenden weiter. Und ich häkle zunächst eine Reihe fester Maschen. Zuerst häkle ich eine Luftmasche und dann häkle ich um jede Randmasche herum eine feste Masche. Und hier oben häkle ich, da wo am Rand feste Maschen sind, eine feste Masche und da wo am Rand Stäbchen sind, zwei feste Maschen. Hier wieder eine feste Masche und dann wieder zwei feste Maschen. Eine feste Masche da wo am Rand feste Maschen sind und da wo am Rand Stäbchen sind, zwei feste Maschen. Und hier oben häkelt ihr pro Masche eine feste Masche und dann auf der anderen Seite wieder hinunter bis zum Bund. Und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe eine Reihe feste Maschen gehäkelt. Ich habe über alle Fäden drüber gehäkelt. Nur diese zwei ganz am Rand müssen wir später vernähen. Und hier oben beim Halsausschnitt habe ich tief eingestochen. Also hier nicht nur den obersten Faden verwenden. Und wir wenden die Arbeit. Wir starten mit einer Luftmasche und ich häkle sofort in den ersten Maschenkopf die erste feste Masche. Und wir häkeln zwei Reihen feste Maschen und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe insgesamt 3 Reihen feste Maschen gehäkelt und ich habe auf der im Tragen linken Seite 4 Knopflöcher eingeteilt. Die Anzahl der Knopflöcher hängt natürlich von der Größe der Jacke ab und ich mache das immer so, ich schaue zuerst, wo ich das oberste Knopfloch haben möchte und dann das unterste und dann platziere ich noch 2 zwischendrin zum Beispiel. Und ich achte darauf, dass zwischen den Klammern gleich viele feste Maschen sind. Und jetzt häkeln wir eine Luftmasche und wir häkeln feste Maschen bis zur ersten Klammer. Bei Mädchen müssten natürlich die Knopflöcher auf der anderen Seite sein. Dann häkle ich 2 Luftmaschen, überspringe 2 Maschen und häkle bis zum nächsten Knopfloch. Und das mache ich bei allen Knopflöchern gleich. Und dann häkeln wir 2 Reihen feste Maschen darüber und wir häkeln dabei in die Knopflöcher 2 feste Maschen. Und wenn ihr insgesamt 6 Reihen feste Maschen gehäkelt habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe die Blende fertig gehäkelt, die Knöpfe angenäht und alle Fäden schon einmal vernäht.
Und jetzt werde ich einen Ärmel vorbereiten und den zweiten Ärmel machen wir dann gemeinsam. Und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe einen Ärmel vorbereitet. Ich habe den Ärmel direkt an die Jacke dran gehäkelt. Ich habe ihn nach unten hin schmaler werden lassen und am Ende habe ich wieder ein Bündchen im Halbpatentmuster dran gestrickt. Und ich habe hier alle 3 Farben noch einmal verwendet. Falls ihr nicht mehr so viel Wolle übrig habt, schaut, dass die Streifen für beide Ärmel ausreichen. Also zum Beispiel die Restwolle abwiegen und je zur Hälfte für die Ärmel verbrauchen. Und wir müssen mit einer Rückreihe beginnen und deshalb drehe ich jetzt die Jacke um, sodass die schöne Seite innen ist. Und ich beginne hier mit der dunklen Farbe. Die Streifen bleiben euch natürlich völlig überlassen. Und ich starte hier ganz am Rand in dieser ersten Masche. Hier hole ich den Faden durch und ich mache einen Knoten und ich steche in dieselbe Masche noch einmal ein, hole den Faden durch, ich häkle eine Luftmasche und in dieselbe Masche eine feste Masche. Und dann häkle ich in jeden vorhandenen Maschenkopf eine feste Masche, bis ich rundherum gekommen bin. Und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe zum Beispiel 58 feste Maschen aufgenommen. Die Zahl kann bei euch natürlich anders sein. Wichtig ist, notiert euch diese Anzahl, damit ihr den zweiten Ärmel genau gleich machen könnt. Und wir wenden die Arbeit. Und jetzt häkeln wir eine Reihe Stäbchen. Ich häkle wie immer das Ersatzstäbchen und häkle in jede feste Masche ein Stäbchen. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe dieselbe Anzahl Stäbchen gehäkelt, wie wir feste Maschen aufgenommen haben. Und ich habe die Arbeit gewendet. Und ab jetzt mache ich Abnahmen. Und ich mache die Abnahmen immer in der Reihe mit den festen Maschen. Und am Anfang der Reihe nehmen wir eine Masche ab und am Ende der Reihe ebenfalls. Dazu häkle ich eine Kettmasche in den zweiten Maschenkopf. Dann häkle ich eine Luftmasche und in denselben Maschenkopf eine feste Masche. So haben wir eine Masche abgenommen und wir sehen uns am Ende der Reihe wieder. Willkommen zurück. Am Ende der Reihe häkle ich in das letzte Stäbchen keine feste Masche. Somit haben wir auf beiden Seiten eine Masche abgenommen. Wir wenden die Arbeit und in der Stäbchenreihe machen wir keine Abnahmen. Wir häkeln sofort das Ersatzstäbchen und wir häkeln in jeden Maschenkopf ein Stäbchen. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe in jeden Maschenkopf ein Stäbchen gehäkelt. Wir haben gleich viele Stäbchen wie in dieser Reihe mit den festen Maschen. Und diese 2 Reihen, die wir soeben gemacht haben,
wiederholen wir so lange, bis wir ungefähr nur noch die Hälfte der anfänglichen Maschenzahl haben, und wenn der Ärmel dann schmal genug ist, das letzte Stück ohne Abnahmen häkeln bis zum Bund. Und ich schreibe euch Richtwerte für die Länge des Ärmels bis zum Bund oben in die Ecke, und wenn ihr dort angekommen seid, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Mein Ärmel hat die gewünschte Länge erreicht. Ich habe noch etwas mehr als die Hälfte der ursprünglichen Maschenzahl. Die letzten paar Reihen habe ich ohne Abnahmen gehäkelt. Und jetzt nehmen wir uns die Stricknadel. Wichtig ist, wir haben mit einer Reihe fester Maschen geendet und wir nehmen eine ungerade Maschenzahl auf. Da ich eine gerade Maschenzahl habe, nehme ich einfach aus der letzten Masche keine Masche auf. Wir brauchen für das Bundmuster eine ungerade Maschenzahl. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe eine ungerade Maschenzahl aufgenommen. Wir wenden die Arbeit und wir stricken genau wie beim Bund der Jacke im Halbpatentmuster weiter. Und wir stricken 4 bis 5 cm bunt und wir enden mit einer Reihe auf der Rückseite. Das ist eine solche Reihe, die wir gerade machen. Und wenn ihr euer Bündchen gestrickt habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Mein Bündchen hat die gewünschte Länge erreicht und jetzt ketten wir die Maschen im Rhythmus des Musters ab, bis noch eine Masche übrig ist, und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe die Maschen im Musterrhythmus abgekettet und die letzte Masche nehme ich auf die Häkelnadel und wir befinden uns ja schon auf der Innenseite der Jacke und ich fixiere immer die Naht mit ein paar Klammern und achte darauf, dass die Reihen ganz genau zusammenpassen. Dann häkle ich zuerst eine Luftmasche und dann häkle ich zuerst durch die Randmaschen durch jeweils eine feste Masche. Und hier oben mache ich es so, da wo am Rand feste Maschen sind, häkle ich eine feste Masche und da wo am Rand Stäbchen sind, häkle ich 2 feste Maschen. Da wo am Rand feste Maschen sind, eine feste Masche und bei den Stäbchen 2 feste Maschen. Und wir schließen die Naht bis oben hin. Dann müsst ihr nur noch den zweiten Ärmel genau gleich machen und dann ist unsere tolle Bubenjacke fertig. Liebe Handarbeitsfreunde, ich bedanke mich herzlich fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habt viel Freude beim Nacharbeiten dieses wunderschönen Projekts und mein nächstes Video ist schon in Arbeit. Ich würde mich sehr freuen, wenn ihr meinen Kanal abonnieren würdet. Falls ihr mir ein besonderes Dankeschön zukommen lassen wollt,
könnt ihr das mit dem Super Thanks Button unter diesem Video tun. Viele meiner Vorführmodelle könnt ihr in meinem kleinen Shop erwerben. Den Link zum Shop findet ihr in der Infobox unter diesem Video. Eure Karin aus dem Ländle.